Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herzlich willkommen zu unserem Gottesdienst. Erntedank feiern wir heute. Und wir sind ins Grüne gegangen, nach draußen. Und vielleicht können Sie hinter uns sogar im Grünen die Kirche, den Kirchturm entdecken. Spätsommer, Frühherbst und wir feiern Erntedank. Lassen Sie uns miteinander singen, die güldene Sonne. Die güldene Sonne bringt Leben und Wonne, vorbei ist die Nacht. Ich kriech aus den Decken, gieß Wasser ins Becken, dann Frühstück gemacht. Ich atme die Kühle, wie wohl ich mich fühle, der Duft von Kaffee. Ich lasse mir schmecken, die leckeren Mecken, mit Apfelgelee. Die güldene Sonne bringt Leben und Wonne, ich bin übern Berg. Nun will ich beginnen mit hellwachen Sinnen mein heutiges Werk. Wir beten den Psalm 104. Lobe den Herrn, meine Seele. Herr, mein Gott, du bist sehr herrlich. Du bist schön und prächtig geschmückt. Licht ist dein Kleid, das du anhast. Du breitest den Himmel aus wie einen Teppich, der du das Erdreich gegründet hast auf festem Boden, dass es bleibt immer und ewiglich. Du feuchtest die Berge von oben her. Du machst das Land voll Früchte, die du schaffest. Du lässest Gras wachsen für das Vieh und Saat zu Nutz des Menschen, dass du Brot aus der Erde hervorbringst, dass der Wein erfreue des Menschen Herz und sein Antlitz schön werde vom Öl und das Brot des Menschen Herz stärke. Herr, wie sind deine Werke so groß und viel? Du hast sie alle weise geordnet und die Erde ist voll deiner Güter. Es warten alle auf dich, dass du ihnen Speise gebest zur rechten Zeit. Wenn du ihnen gibst, so sammeln sie. Wenn du deine Hand auftust, so werden sie mit Gutem gesättigt. Verbürgst du dein Angesicht, so erschrecken sie. Nimmst du weg ihren Odem, so vergehen sie und werden wieder Staub. Du sendest aus deinen Odem, so werden sie geschaffen, und du machst neu die Gestalt der Erde. Die Herrlichkeit des Herrn bleibe ewiglich. Der Herr freue sich seiner Werke. Lobe den Herrn, meine Seele. Halleluja. Lasst uns beten. Guter Gott, wir danken dir für unser tägliches Brot, für diesen heutigen Tag mit allen Blumen und Früchten und allem, was du hast gelingen lassen. Hilf uns, mit deinen Gaben so umzugehen, dass sich viele daran freuen und dich loben. Amen. Wir singen nun, wir pflügen und wir streuen. Wir pflügen und wir streuen den Samen auf das Land. Doch Wachstum und Gedeihen stehen in des Himmels Hand. Der tut mit leisem Wehen sich mild und heimlich auf und träuft, wenn heim wir gehen, Wuchs und Gedeihen drauf. Alle gute Gabe kommt her von Gott, dem Herrn. Drum dankt ihm, dankt, drum dankt ihm, dankt und hofft auf ihn. Er sendet Tau und Regen und Sonn und Mondenschein. Er wickelt seinen Segen gar zart und künstlich ein und bringt ihn dann behender in unser Feld und Brot. Es geht durch unsere Hände, kommt aber her von Gott. Alle gute Gabe kommt her von Gott, dem Herrn. Drum dankt ihm, dankt, drum dankt ihm, dankt und hofft auf ihn.
Ich lese aus dem 2. Korintherbrief, 9. Kapitel. Gott aber hat die Macht, euch jede Gabe im Überfluss zu schenken. So habt ihr in jeder Hinsicht und zu jeder Zeit alles, was ihr zum Leben braucht. Und ihr habt immer noch mehr als genug, anderen reichlich Gutes zu tun. Lasst uns miteinander unseren Glauben bekennen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige christliche Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Lasst uns miteinander singen. Ich singe dir mit Herz und Mund. Ich singe dir mit Herz und Mund, Herr meines Herzens Lust. Ich sing und mach auf Erden kund, was mir von dir bewusst. Ich weiß, dass du der Brunnen der Gnade und ewige Quelle bist. Daraus uns allen früh und spät viel Heil und Gutes fließt. Wohl auf mein Herze sing und spring und habe guten Mut. Dein Gott, der Ursprung aller Ding, ist selbst und bleibt dein Gut. Zu Erntedank denken Menschen an alles, was in diesem Jahr gewachsen ist. So wie dieser Apfel. Er ist schön und er riecht auch wirklich gut. Und diese Schönheit, die können wir in allem bewundern. In dem, was uns umgibt und in dem, was da auf dem Tisch aufgebaut ist. Diese Schönheit, die zeugt von der Liebe Gottes zur ganzen Schöpfung und zu uns. Und sie zeugt von der Liebe Gottes. Und die können wir weitergeben. Was mir gut tut, was mir gut getan hat in diesem Jahr, da spüre ich Dankbarkeit. Wie oft, als es mir schlecht ging, war jemand da mit einem lieben Händedruck. Wir durften wieder singen, Gott loben. Wir singen heute fröhliche Lieder. Das Singen lässt mich aufatmen. Herbstlieder, bunt sind schon die Wälder. Meine Tochter kommt zu Besuch. Die Schwester setzt sich an meine Seite. Menschen neben mir. Gemeinschaft, einander nahe sein. Wie oft schenkt Gott uns im Überfluss so viel Schönes? Vielleicht spüren wir Gottes Nähe und da läuft das Herz über. Wir können anderen reichlich Gutes tun, einander anlächeln, Lebensfreude weitergeben. Bunt sind schon die Wälder, bunt, der bunte Herbst, Schönheit im Überfluss. Lasst uns dieses Lied miteinander singen. Bunt sind schon die Wälder. Bunt sind schon die Wälder, gelb die Stoppelfelder und der Herbst beginnt.
Rote Blätter fallen, graue Nebel wallen, kühler weht der Wind. Wie die volle Traube aus dem Rebenlaube purpurfarbig strahlt, am Geländer reifen Pfirsiche mit Streifen, rot und weiß bemalt. Flinke Träger springen und die Mädchen singen, alles jubelt froh. Bunte Bänder schweben zwischen hohen Reben auf dem Hut von Stroh. Geige tönt und Flöte bei der Abendröte und im Mondesglanz. Junge Winzerinnen winken und beginnen frohen Erntetanz. Lasst uns miteinander und füreinander beten. Es ist Zeit, dir zu danken, du reicher Gott. Du gibst uns aus deiner Fülle. Von deiner Liebe leben wir. Wir danken dir für die reifen Früchte, für die Ernte, für alles Leben und Lebendige. Wir danken dir für die guten Sommertage, für die Zeiten in Gemeinschaft mit anderen, für alle Liebe, die wir weitergeben können. Und gemeinsam beten wir: Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Lasst uns in diesen Tag gehen mit der Liebe und dem Segen Gottes. Gott segne euch und behüte euch. Gott lasse leuchten sein Angesicht über euch und sei euch gnädig. Gott erhebe sein Angesicht auf euch und schenke euch Frieden. Amen. Mit diesem Glöckchen möchten wir Ihnen noch einen guten Wunsch mit auf den Weg geben. Gott sei an deiner Seite und gebe dir Zuversicht.